Schluss jetzt, du Kraken-Heini! Hör endlich mit deinem dämlichen Gequassel auf! Du nervst mich total! Nein! Was soll das? Warum stachst du mich so an? Nein, Strohhut! Du wirst die Junge schon davon kommen! Lass es! Das könnte ins Auge gehen, Kleiner! Was hat der Kerl? Bloß vor! Viel Glück, Strohhut! Wer meins Ernst? Jetzt nervst du mich auch! Boß! Boß!